Arschloch. Sofort. Piper, fürs Schlechte. Weil ich grad Brechreiz hab. Nochmal zurück, Sanctuary. Vielleicht ist das. Ich weiß es nicht mehr, wo ich den Schas hiedan hab. Gut. Genau, da hab ich die Roboterteile. Kack, wo is denn? Ich bin gleich narrisch. Danke. Endlich kann ich wieder klar denken. Ja, bitte, Meister der Mütze. Ich verlier bald den Glauben an mich. Tja, was machen wir jetzt? Abernathy Farm? Vielleicht ist da irgendwas. Ich weiß es nicht, wo ich das alles hiedan hab. Tut mir leid, weiß ich nimmer. Das nennt man... Ein einfaches Leben ist das nicht. Wer hat's schon leicht? Ich bin neu in der Gegend. Ich wollte mich mal vorstellen. Wir wollten dir nur sagen, wie dankbar wir für diese Gelegenheit sind. Soll ich irgendwas Bestimmtes machen? Ich bin bereit, überall mit anzupacken. Brauchst du irgendwas? Mit dem Wasser läuft's nicht gut. Uns fehlt sauberes Wasser und die Leute werden krank. Na bitte, dann machen wir das doch glatt, heast. Da, schau. Wann sie uns schon so lieb fragt mit ihren Schweinsnaserl, Wasser. Wenn sie uns schon so liebenswürdig danach fragt. Werden wir einer den dabei so herstellen. Benötigt vier. Nein. Wenn sie uns schon so liebenswürdig fragt mit ihrer Schweinsnasen, na bitte, Gorschi. Dann will mer net so sein. Wart einmal. Da ist ein Hund drin. Bist du lieb? Ja. Okay. Dauert noch ein bissel. Ah ja, mei Baupfusch. Ja. Keine Ahnung, wie viele Blasen ich hab. Ich hoff nur eine, weil dann ist bei dir irgendwas schiefgelaufen. Was? Geil, jetzt haben wir schon zwei Streuner. Ja, ich weiß halt aber net, was wir da jetzt noch machen sollten. Allgemein, mein ich, mir fallt jetzt grad nix ein. Ah, sonst sind ja alle Siedlungen derweil glücklich, das passt. Naja, da werden wir wieder mal eine kleine Runde spazieren gehen. Hallo. Ach, süß. Schätze, die werden das nicht mehr brauchen. Nein, nicht unbedingt, Preston. Wir werden jetzt da an der Bahnlinie entlang schlawenzeln. Ich hab nämlich eine Idee, wo wir hingehen können. Ist da vorne net auch irgendwo eine Power-Rüstung stehend? Nö, da ist nix. Warte mal. Karte. Wir müssten eigentlich jetzt da entlang weiter marschieren. Ich wusste es, nach einer Zeit respawnt ja wieder alles. Nach einer gewissen. Also werden wir das mit gutem Gewissen wieder mitnehmen. Diese Rüstung haben wir mitgenommen. Schön. Jetzt probieren wir mal. Ah. Boah. Herrlich. So. Da war der Hirsch und da war der Hund. Weil nämlich der Hirsch und der Hund, gell? Also, dass wir da nix durcheinander bringen. Hallo, du geiler Sack. Ach, süß. Der trauert. Wir sollten mal die Leuchtpistole ausprobieren, wenn wir Hilfe von den Minutemen brauchen. Der gehört mir. Au! Sind wir da überhaupt richtig? So halb, halb. Oh, das ist kein Legendär. Mutanten, okay. Aber die Waffen ist geil. Also richtig geil hergerichtet ist der voll was wert. Au! Genau. Da müssen wir entlang. Da ist Graygarden, genau. Schreck mich net nochmal so, du Luder, du. Weil dann hau ich dir eh schon das Knie wach, du Dübel. So. Ah, da ist die Brauerei, genau. Aber da kommen wir eh später noch hin. Uah. Ah, schau, was uns da entgegenkommt. Jetzt könne mer mal schauen, ob... Moi. Na gut, da müssen mer dabei ein bissel sparen, weil die hat nur 34 Schuss momentan. 41, 37. Wir werden aber mal auf die umsteigen, weil der gibt nämlich 2 AP zurück. Ja. Overland Station. Na supi. Hallo. Hoffentlich bist du nicht einer dieser Synths, die mich ausspionieren wollen. Na nur. Wenn du noch nicht in Graygarden warst, guck's dir an. Da wird alles von Robotern betrieben. Gut, die brauchen unsere Hilfe nicht, dann schleichen wir uns. Jetzt probieren wir gleich die nächste Sache aus. Der ist so geil. Der Wächter des Aufsehers. Ich glaub, das ist, ja, mitunter eine meiner Lieblingswaffen. Ah, ich glaub, ist da nicht das UFO angestürzt? Ah ja. Werden wir uns später auch noch gönnen. Mag ich jetzt aber nicht. Mag ich jetzt nicht. Ich will Tod und Gewalt. Gewalt, Gewalt. So. Daytripper, ja, da sind wir wirklich am Tripper. Was baust du da? Ich koch nur was. Mein Freund, ich hab nämlich Hunger. Mal schauen. Gepökelter Red-Hirsch. Und tun wir uns da her. Die tun wir uns da her. Ich tu jetzt einmal speichern und dann hören wir aber, glaub ich, wieder auf für heut. Jo. Oh. Verdammt, wo sind sie? Au! Preston, pass jetzt ja auf. Der gehört mir. Gegner aus dem Blick verloren. Bada bam, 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 bada, bada, bam, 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 bada, bam. Ich glaub, das war's da jetzt einmal. Jo. Das war's. Das war's. Da müsst jetzt irgendwo Hangman's Alley kommen. Da. Na bitte, was steht da?